평화로운 오스트리아 산골 마을에서 장의사를 하며 지내고 있던 블룸. Sag mal, hast du ihn nicht gemessen? Das passt ja im Leben nicht. Die Pischlis können sich kein Sondermodell leisten. Ich kümmere mich drum. 그런데 이때 Herr Pichler, ich hoffe, Sie nehmen mir das jetzt nicht übel. Wozu brauche ich die 15 Zentimeter denn noch? 블룸은 장의사를 시작하면서 시신과 대화하는 환각을 보기 시작했었죠. 하지만 이런 특이한 능력을 가진 그녀에게도 사랑스러운 남편과 자식들이 있었습니다. Aufstehen. 남편 마르크는 경찰 일을 하며 마을 사람들에게 존경받는 인물이었죠. 그렇게 여느 때와 같았던 남편의 출근길. 하지만 이때 그리고는 유유히 사라지는 검은색 차량. 몇 시간 뒤 마르크의 소식에 한 걸음에 달려온 동료 경찰 마시모. Seid schon im Urlaub. Im Urlaub. Hat er gestern kurzfristig gemeldet, ja. 하지만 블룸은 아예 처음 듣는 사실이었는데요. Ihr Mann ist soeben verstorben. 그렇게 하루아침에 남편을 잃게 된 블룸. Du hast es versprochen. 며칠 뒤 시작된 마르크의 장례식. 하지만 이날부터 블룸 주변엔 수상한 일들이 벌어지기 시작합니다. Die Antwort finden wir in der Bibel. 남편의 장례식에 등장한 일면식도 없던 여자. Außer durch mich. 그렇게 꺼림칙한 장례식 후 이어진 마르크의 애도회. 그리고 이곳엔 이 마을 제1의 부자 샘보른 회장도 있었죠. Mein aufrichtiges Beileid. Beileid. Der Mark war ja ausgezeichnet. Mein aufrichtiges Beileid. Wann immer Sie ab jetzt kommen, werden Sie einen Tisch bekommen. 그렇게 며칠 뒤 43,50. Nehmen die rund um die Uhr auf? Ja. War die Polizei deswegen mal da in den letzten Tagen? Na, 경찰이 제대로 수사를 하지 않는다는 사실을 알게 된 블룸. Und was ist mit den Überwachungskameras im Dorf? Keiner von euch. Keiner. Wir wollen den Scheißkerl genauso finden wie du. Das glaube ich nicht. Ich gebe keine Ruhe, bis ich diesen Scheißkerl endlich gefunden habe. Ja, hallo, ich bin's. Die Frau Blum war gerade da. 그리곤 블룸 뒤에서 이뤄지는 수상한 대화. 다음날 우연히 남편의 옷에서 수상한 티켓과 초콜릿 포장지를 발견한 블룸. 남편은 생전 초콜릿을 싫어했었죠. 블룸은 혼란스럽습니다. Weißt du, ob Mark mich betrogen hat? Was? Und ich habe irgendwie komische Sachen in seiner Jacke gefunden. Was denn für Sachen? Eine Milchschnittenverpackung zum Beispiel. Es gibt Millionen Gründe, warum jemand Milchschnitten kauft. Ja, Mark war laktoseintolerant. Wieso kauft er Milchschnitten? Hast du denn noch was anderes gefunden? Ja. Mark war nicht der Typ dafür. 하지만 동료인 마시모는 마르크를 변호해주죠. 며칠 뒤 남편의 오토바이 수리가 끝났다는 연락이 옵니다. Wissen Sie, wie man die fährt? Ich habe den Führerschein. Ist nur eine Weile her. 곧바로 블룸은 남편의 오토바이를 몰며 무거웠던 머리를 식혀보죠. 그런데 이때 마르크의 가방 안에서 발견한 의문의 휴대폰. Nein, seine Frau, wer sind Sie? Joe Blank. 이에 블룸은 메시지 속 오두막으로 곧장 향하는데요. Hallo? 그리곤 마주친 한 소녀. Hey, kennst du Mark? 소녀는 어째선지 갑자기 달리기 시작합니다. 블룸도 필사적으로 그녀를 쫓아가죠. Ich will doch nur mit dir reden, Mann! Das warst doch du vorne am Telefon, oder? Wie heißt du? Dunja, Mark nicht kommen. Er kann nicht. Mark ist tot. Was? Es war ein Unfall. 소녀는 겁에 질려 외칩니다. Nein, nicht Unfall! Was? Sie toten Mark. Wer ist sie? Mit Mark alle sprechen jetzt, er ist tot. Leid, es tut mir leid. 대체 마르코와 두냐라는 소녀 사이엔 어떤 일들이 있었던 걸까요? 시간은 몇 개월 전으로 돌아갑니다. Rein! Rein! 일자리를 찾아주겠다는 말만 믿고 미립국했던 두냐. Jetzt ist alles gut. 하지만 남자가 준 물을 마신 두냐는 그만 정신을 잃게 되었는데요.
잠시 후 정신이 든 두냐는 동물 가면을 쓴 사람들이 같이 온 여성들을 끔찍하게 살해하는 장면을 목격하게 됩니다. 다행히 두냐는 필사적으로 이곳에서 탈출하는 데 성공하죠. 기억나는 거라곤 가면의 모양뿐. Hast du das Marc auch alles erzählt? Ja, Was hat er gesagt? er will mir helfen. Aber warum hat er dich dann nicht als erstes ins Revier? Die Milchpolizei. An diese Männer mich finden, Marc hat gesagt, besser niemand weiß. Bist du Joe Blank? Ist das einer von diesen Typen? Bitte, bitte, oh, hör. Das klingt alles. 하지만 블룸은 여전히 두냐의 말이 믿기지 않습니다. Da liegt eine Frau in deinem Bett. Wer ist sie? Sie ist eine Freundin. Steckt in Schwierigkeiten und ich kümmere mich. 그녀는 딸과 아버님한테 거짓말을 해서라도 두냐를 자신이 데리고 있기로 하죠. 잠시 후 장의사 일을 하던 블룸. Warum hat Marc mir nichts davon erzählt? hat keine Zeit gehabt und keine Beweise. Vielleicht hat er deswegen Urlaub genommen, um der Sache nachzugehen. Es gibt 4 Mädchen mit einer Polaroid-Kamera fotografiert. Suchen Sie nach ihm. 계속되는 의문을 풀기 위해 본격적으로 움직이는 그녀. Polaroid-Kameras. Hat da sonst mal jemand nachgefragt? Und wonach suchen Sie wirklich? Nach jemandem, der gerne Polaroids benutzt. Na, in Innsbruck, da gibt's eine Galerie, die stellen immer gern solche Fotografen. 다음 날 남편의 동료 마시모가 블룸 가족을 초대합니다. Kalorien helfen gegen Depressionen. Mutter, bitte komm, lass das doch jetzt. Was denn? Habt ihr schon irgendwas über den Fahrer und den Range Rover rausgefunden? Ich habe schon 2 Dutzend überprüft, aber leider noch nichts Konkretes. Wir sind da dran, Blum, das versichere ich dir. Was ist, wenn er es mit Absicht gemacht hätte? Absicht. Wahrscheinlich an seinem Handy rumgespielt, die Kontrolle verloren. Nur als Annahme. Ist bei Verkehrsdelikten echt schwer nachzuweisen. Es sei denn, der Täter legt ein Geständnis ab. 하지만 여전히 경찰들의 수사는 진전이 없었죠. 그리고 블룸의 시아버지는 빨래를 정리하다 두냐의 옷에서 무언가를 발견하는데요. Was machst du hier? Das ist von der Klapsmühle, oben am Berg. Was ist, wenn das eine entflohene Patientin ist? Sie könnte gefährlich sein. Sie arbeitet da. 하지만 블룸 역시 속으론 두냐가 그저 미친 걸 수도 있겠다라는 생각을 하죠. Warst du in dieser Klinik? Dein Mann mich bringen. Und dann bist du weggelaufen, oder was? Arzt für da oben? Glaub's mir nicht. Ich weiß nicht, was ich glauben soll. 이에 블룸은 의문점을 해소하려 직접 병원으로 향합니다. Sie, vielleicht dieses Mädchen? Sie müsste hier vor 6 Tagen an. Es wäre besser, wenn Sie anrufen und das die Hauptzentrale fragen. Und wenn es um Leben und Tod geht? Bitte. Nein, es tut mir leid. 하지만 이때 블룸은 마르크의 장례식에서 봤던 수상한 여성을 목격하는데요. Frau Blum, Sie waren auf Marks Beerdigung. ich habe ihm sehr viel zu verdanken. Sie sind wegen des Mädchens hier? Hat Mark Sie hierher gebracht? Ja. Sie war ja auch nur eine Nacht hier. War sie dann wie vom Erdboden verschluckt. Ich habe Ihnen das nur gesagt, weil Sie Marks Frau sind. 두냐의 말이 거짓이 아닌 것을 알게 된 블룸은 이번엔 그녀가 목격된 요금소로 가봅니다. Hallo. Ich habe nur ein paar Fragen zu diesem Mädchen. Ist sie Kommissarin oder was? Mitten in der Nacht. Ist ein Wald. Dann kam ein Polizist und hat sie abgeholt. Das ist nicht mein Bier. 하지만 어째서인지 상당히 비협조적인 이 남자. 아쉽지만 블룸은 이제 폴라로이드 사진기에 초점을 맞춰봅니다. Stellen Sie auch Fotografen aus, die mit Polaroids arbeiten? Sie meinen, ich bin Schönborn. Der einzige Künstler in der Gegend, der mit Polaroids arbeitet. Ich könnte Ihnen da was arrangieren. Danke. 그렇게 에트빈에 대한 정보를 알게 되는 블룸. Kennst du den? Jetzt ist alles gut. 물을 줬던 그 자식이었죠. Hat uns abgeholt mit großem Auto. Was für ein Auto? Dieser? Ich will nicht, dass du diese Männer suchst. Das ist nicht gut. 블룸은 점점 더 확신이 생깁니다. Herr Schönborn, entschuldigen Sie bitte die Störung, aber ich muss zugeben, ich habe ein kleines Anliegen. Ich dachte, ich könnte Sie zu einer privaten Session mit mir überreden. Und bei Ihnen als Künstler da. Nur Sie und ich? 그리곤 곧바로 행동에 옮기죠. Warten Sie schon mal drinnen.
Mama, muss das echt morgen sein? Hier steht das Lebenswerk deiner Familie auf dem Spiel. Verstehst du das nicht? 맞습니다. 그는 이 마을 제일 가는 부자, 샘보는 회장의 아들이었죠. Frau Schwarz, Hier entsteht also deine Kunst. sollen wir mit Dessous anfangen? Dessous? 복수를 위해서라면 더한 것도 할 수 있었던 그녀. Manchmal habe ich so Vergewaltigungsfantasien und nimmt mich. Aber ich kann sein Gesicht nie sehen, weil er trägt so eine schwarze Latexmaske. Warum hörst du auf? Da steht nicht drauf. Ich kenne ein Mädchen, die behauptet, es sei genau dein Ding. Wusstest du das überhaupt? Sie hat dich identifiziert. 결국 본색을 드러내는 에트빈. 하지만 이때 잠시 후 커다란 관과 함께 작업장으로 향하는 블룸. 물론 이 관 속엔 에트빈이 들어있었죠. 하지만 죽일 생각까지는 없었는데요. 결국 신문은 포기한 채 시신에서 남편에 대한 단서를 찾아보는 블룸. 그리고 이때 그의 다리에서 이상한 문양을 발견합니다. 그리고 볼일을 마친 블룸은 항상 해오던 익숙한 일을 시작하죠. Wie geht's dir? Du okay? Sag mal, hast du Familie? Eltern sind tot. Was wolltest du eigentlich in Österreich machen? Ich wollte arbeiten und Geld für Schule sparen und Hast du das schon mal gesehen? Bei den Männern vielleicht? was muss ich tun, damit du mich suchst? Ich kann nicht nichts tun. Willst du nicht die Wahrheit wissen? Das ist Wahrheit. 500 Euro. Wir zahlen 500 Euro für diese Männer und Toten. 하지만 그녀는 복수를 포기하지 않습니다. Scheiße. 그리곤 곧바로 자신의 흔적이 담긴 사진기를 처리하러 다시금 차를 몰죠. 그런데 이때 Edwin? Ein Wagen steht im Hof und er ist nicht aufgetaucht. Unser Berg. Noch einmal lasse ich mir das nicht von so einem 다행히 무사히 빠져나온 블룸. Zwei, drei. 에트빈의 시체 또한 감쪽같이 처리해버리죠. Was machst du da? Graue Auto war gestern auch da. Vorher nicht da. Kann einer von denen sein. Bei mir bist du sicher. Das hat ein Mann auch gesagt. 잠시 후 에트빈의 사진기 속 파일을 뒤져보는 블룸. 그런데 놀랍게도 파일 속엔 신부님의 사진도 있었는데요. Mein Beileid. 신부 역시 몸에 이상한 문양의 표식이 있었죠. Und? Ich weiß nicht, alle hatten Masken. Dann vielleicht die Stimme. Vielleicht erkennst du die wieder. 블룸은 전화를 겁니다. Jaunik? Hallo, Pfarrer Jaunik, hier ist Blum, Nelas Mutter. Wegen der Nela rufe ich an. Ich würde gern mit ihr zu Ihnen kommen. Ja, meinetwegen. Gut, bis später. Vielleicht Hase. 다음 날 Es tut mir sehr leid. Komm doch mal zur Beichte. Alle Sünden vergeben beim Beichten? Auch die ganz schlimm? Die Beichte ist ein Sakrament. Gott vergibt uns unsere Sünden. Ich werde dem Mörder meines Mannes nie vergeben. Und der Pfarrer wird seine gerechte Strafe bekommen. Der Glaube würde ihnen helfen. 블룸은 야온이 신부의 뻔뻔한 태도에 그에 맞는 복수를 계획하는데요. 다음 날 성당 앞에 떡하니 서 있는 에트빈의 자동차. 그렇게 블룸은 자연스레 다른 멤버들까지 성당으로 호출하는데요. Geht hin in Frieden. 성당 구석진 곳에 조심스레 몸을 숨기는 그녀.
그리고 이때 누가 들어옵니다. Janek! Immer Sie ab jetzt kommen, werden Sie einen Tisch bekommen. 바로 레스토랑을 운영하는 푸우였죠. Wo ist er? Keine Ahnung. Wenn Anthony da auftaucht, ruf mich nicht an. 잠시 후 Ich möchte beichten. Die Beichtsstunde ist vorbei. Morgen wieder. Bitte, es lastet auf mir. Ich habe jemanden umgebracht. Frau Blum, das meinen Sie jetzt nicht. Beichten Sie auch, Vater? Erzählen Sie Ihren Kollegen, dass Sie junge Mädchen ficken und ihnen dann ihre Kehle durchschneiden. Sie mir nicht gefallen. Jetzt bist du dran mit Beichten. Ich weiß, was ihr mit diesen Mädchen gemacht habt. Ich weiß, dass Edwin Schönmann dabei ist, der Bertel Puch und du. Warst du das? Hast du Marc umgebracht? Ich habe nichts damit zu tun. Das war mein Leben, Marc! Und ihr habt es mir genommen! Du! Was machst du? Was machst du? Mach das selber mal weg! 그렇게 한치의 망설임도 없이 복수를 실행하는 블룸. 다음 날 Ist alles klar? Ein schwerer Tag. Reden? 그렇게 마시모와 같이 술을 마신 블룸. Ich war. 그녀는 힘든 시기에 항상 위로를 건네준 그에게 조금씩 마음이 갑니다. Was ist? 하지만 한편으론 죽은 남편에게 미안했죠. Ich kann es nicht. Du bist spät dran. Hast du getrunken? Ich bin leicht berauscht. Deine Freundin ist weg. Wo ist sie hin? Oh, warum hast du sie nicht aufgehalten? 곧바로 부하 직원 레차에게 가보는 블룸. Wo ist sie hin? Da draußen, da kann ich ihr nicht helfen. Niemand kann das. Sie sah das anders. Sie glaubte, jemand hat sie hier gefunden. 그리고 다음 날 블룸은 계속해서 두녀가 수상하다 말한 그 회색차를 또 다시 보게 되는데요. 이에 그녀는 마시모에게 도움을 청해보죠. Kann ich dich um was bitten? Mir folgt seit Tagen so ein Auto. Aber ich habe das Kennzeichen. Vielleicht kannst du das überprüfen? Klar. 한편 잠깐 외출한 사이 난장판이 돼 있는 블룸의 집. Was ist denn hier passiert? Ich kam mit dem rein und da fuhr gerade ein Wagen weg. Vielleicht hat das Mädchen damit was zu tun. Wie kommst du denn darauf? Hältst du mich für blöd? Lass uns doch erstmal gucken, ob überhaupt irgendwas geklaut worden ist. 블룸은 이제 가족까지 위험해질 수 있다는 생각에 점점 불안해지기 시작하는데요. Schau, ich verstehe ja, dass du dir Sorgen machst. Noch extra einen Mann abstellen, nur um nach dem Edwin zu suchen. 한편 어떻게 한 건지 자신의 아들이 실종된 게 블룸과 연관돼 있을 거라 생각하는 샘버른 회장. Was passiert ist? Du musst diesen Fall doch irgendwie in den Griff kriegen. 그날 저녁 Was ist das? Überwachungskameras. Den Einbruch kannst du im Nachhinein auch nicht mehr aufnehmen. Oder willst du mir etwa nachspionieren? Blum, alles in Ordnung? Etwas brauchst? Ich brauch nichts. 그녀는 아무도 믿지 않습니다. Das heißt, der Koch ist vielleicht auch nicht unschuldig. Es wird Zeit für meinen Restauranttisch, den er mir versprochen hat. 그 시간 블룸의 아들이 다니는 학교 안. Hallo, ich bin ein Freund von deiner Mama. Ich soll dich heute abholen. Kim. 한편 세 번째 멤버인 푸우의 레스토랑 앞에 서 있던 블룸. 그는 샘버른 회장과도 각별한 사이인 것처럼 보였는데요. Karl? Ich habe vergessen, Tim abzuholen. 그녀는 우선 학교로 향합니다. Hallo, ist Tim noch oben? Der ist schon weggefahren. Der ist mit so einem alten grauen Kombi gekommen. 이에 블룸은 곧바로 샘버른 회장을 찾아가죠. Frau Blum, gebt sie mir 10 Minuten, dann machen wir weiter. Wo ist mein Sohn? Ja, das ist schrecklich für eine Mutter. Ihrem Sohn geht es gut. Ist seit einer Woche unauffindbar. Eine Ahnung, wo er sein könnte? Woher soll ich das wissen? Sie waren scheinbar Edwins letzte Begegnung. Woher haben Sie die? Zum Glück gibt's die Cloud. Hat sich einfach in Luft aufgelöst.
Ihr Sohn ist ein widerliches Schwein. Der hat sich nicht zum ersten Mal an einer Frau vergangen. Besonnenen Informationsaustausch ließe sich das Sie sagen mir jetzt, wo mein Sohn ist. Oder ich erstatte Anzeige wegen sexueller Belästigung. beim Berger in der Marktstraße. 다행히 아들은 무사합니다. Wo ist der Mann, der dich abgeholt hat? Auf dem Klo. 하지만 아들을 납치한 남자는 놓치고 말죠. Na? Na? Sorry nochmal wegen letztens. 한편 블룸의 딸은 이날 일진 무리들에게 파티 초대를 받는데요. Mitzukommen? Fragt, ob du uns Formaldehyd besorgen könntest. Weißt du, was Formaldehyd ist? Wozu? Ich hab gehört, das soll Hammer heim machen. 이게 목적이었죠. Du wärst eine echte Heldin. 그 시간 집에 도착한 블룸. Was ist denn passiert? Gehst du schon mal vor? Ich komme gleich nach. Opa und ich haben noch was zu besprechen. Vermissten Kinder, die ich damals bearbeitet habe. Es tut mir wirklich leid. 이에 블룸은 더 이상 가족이 위험해지는 것이 두려워 멤버들의 추적을 포기하려고 합니다. Was ist passiert? Keine Ahnung. Es wurde eine Leiche am Fluss gefunden und wir sollen sie zur Gerichtsmedizin. 하지만 다음 날 두냐의 시체를 보게 되죠. Kanntest du sie? Sie erinnert mich nur an Nela. Sie ist so jung. Felsen haben sie vielleicht zerschmettert. Kommt immer häufiger vor. 그 시간 블룸의 딸은 파티에 가기 위해 몰래 약품을 훔치는데요. Na, hast du es geschafft? 그리고 블룸은 두냐의 사망을 기점으로 다시금 복수를 실행하기로 하죠. Wann immer Sie jetzt kommen, wird es einen Tisch für Sie geben. 모든 준비를 마치고 후후에 레스토랑에 도착한 그녀. Frau Blum, die Küche hat zu. Und Sie haben ja gesagt, jederzeit. 한편 샘버른 회장의 지시로 에트빈의 집을 뒤지기 시작하는 남자는 의문의 USB 하나를 발견하는데요. Beeindruckende Fotos. Sind von einem Freund. Voilà. Perfekt. Ist nur Handwerk. 그녀는 시간을 끌지 않았죠. Fotze, was hast du mir gespritzt? Hast du Mark umgebracht? 하지만 생각보다 남자의 저항은 거셌는데요. 곧바로 그의 뒤를 쫓는 블룸. Mir fehlt nur noch der letzte von euch Arschlöcher. Wie viele Mädchen waren das, hä? Wer ist Joe Blank? 하지만 잠깐의 방심으로 그녀는 냉동실에 갇히게 됩니다. 다행인 건 그녀에게 휴대폰이 있었다는 것이었죠. Ich brauche deine Hilfe. 잠시 후 블룸의 다급한 요청에 달려온 레차. Blum! Kannst du noch was hier? 하지만 이때 Danke. Du hattest Marks Dienstwaffe die ganze Zeit. Gegeben am Abend vor seinem Tod. Als er einmal nicht auf dich aufpassen konnte, meinte er. Ich kann sie. Du musst in dein Krankenhaus. Das ist zu riskant. Was ist mit dem? Den nehmen wir mit. 그렇게 흔쾌히 그녀를 돕는 레차. Du musst noch mal rein und alles aufräumen. Aber 하지만 이때 다행히 들키지 않습니다. Nela, was ist los? Nela, was machst du hier mitten in der Nacht? Mama, ich habe dein Formaldehyd mitgehen lassen. Alles gut, es wird alles gut. 그러던 중 블룸의 눈에 들어온 건물의 이름. Zörblenk. Joe Blank ist keine Person. Dunja muss Zörblenk gemeint haben. Das Zörblenker Eck, die alte Seilbahnstation. Die Bergstation. Da ist die Mautstelle, da wo Mark Dunja gefunden hat. Die ist in Luftlinie direkt da drunter. Das passt doch jetzt alles zusammen. Ich verstehe gar nichts. Komm her. Hier. Siehst du? Jeder dieser Typen hatte die. Es waren 4. Einer fehlt mir noch. Blum, bist du verrückt?
Heißt das, du hast den Schulburg ausgesägt? Ja, Glaubst du, dass du damit ruhig schlafen wirst? ja. Wie ein Stein. Die gebe ich dir jetzt wieder. Du wirst mich nicht verraten? Habe ich dich seitdem jemals enttäuscht? Nein. 한편 푸우의 실종사고를 맡게 된 형사 마시모. Als die Köche heute Morgen gekommen sind, war der Chef nicht da. Die Nachbarin meint, in der Nacht was gehört zu haben. Was ist mit dem Blut in der Küche? Die stellen ihre Wurst selber her, so eine Spezialität. Aber das Blut in der Küche, das lass trotzdem mal vorsichtshalber untersuchen. Vielleicht ist es ja doch keine Blutwurst. 이때 그는 우연히 무언가를 발견하는데요. 한편 어제 알아낸 케이블카 승강장에 상담부로 가고 있는 블룸. Machen Sie, dass Sie fortkommen! Herr Theile, ich bin's, die Blumen vom Bestattungsinstitut. Das letzte Mal, als ich dich gesehen habe, warst du ganz klein. 그리고 블룸은 노인에게서 뜻밖의 사실을 전해 듣게 되는데요. Hätte ich gewusst. Wie meinen Sie das? Und dann war sie einfach plötzlich weg. Das weiß der Hackspiel Sebastian genau, wie das geht. Hackspiel? Ja, ein Hackspiel und der junge Schönborn, die waren ja die dicksten Frauen. Der Dreckskerl. 블룸은 학시필이 네 번째 멤버라는 사실을 직감으로 느낍니다. Sebastian Hackspiel. 그리곤 곧바로 학시필의 집을 찾아가죠. 그런데 이때 블룸의 아들을 납치했던 그 회색 자동차였죠. Was wollen Sie eigentlich von mir? Bist du einer von denen? Bist du der Fuchs? Haben Sie nur beobachtet. Warum? Für die Frau Schönborn. Ich arbeite für die Frau Schönborn. Wo ist dein Brandmal? Brandmal? Was für ein Brandmal? Zieh dich aus! Ausziehen? Zieh mich heute aus. 하지만 허벅지 상처가 곪은 블룸은 출혈이 나기 시작했고 몸에 새겨진 표식을 찾던 중 문자 한 통이 도착하죠. 학시필은 동물 가면이 아니었습니다. Nein? 한편 레스토랑 경비원을 신문하던 마시모. Dann können Sie gehen. Vielen Dank. Da fuhr ein grauer Wagen vorbei. Was für ein grauer Wagen? Wie so ein langer Kombi. Die Reifenspuren vom Pfarrhaus könnten ja auch von einem Leichenwagen. Immer wenn irgendwas passiert, ist sie gleich ums Eck. 블룸을 의심하는 경찰서장. Laborbericht von der Buchstube. Das ist menschliches Blut. 잠시 후 블룸은 학시필의 도움으로 무사히 병원에서 정신을 차리는데요. Frau Blum, hat Ihnen die Schwester nicht gesagt, dass Sie nicht aufstehen dürfen? Etwa einen Fingerbreit von der Arteria femoralis entfernt? Einer unserer Toten mit dem Skalpell verletzt. So eine Wunde, die kann man sich kaum selber zufügen, zumindest nicht unabsichtlich. Na, die Leiche hat mir nichts getan. Ich schaue später nochmal nach Ihnen. 하지만 이때 이렇게 밝혀지는 네 번째 멤버. Frau Blum in der 310. Von jetzt an bitte absolute Ruhe und keine Störung. Ist noch was? Das ist was Zusätzliches, ein Muskelrelaxant. So. 하지만 이상합니다. Was haben Sie mir gegeben, Sie? Gleich ist es vorbei. Er hätte sich halt besser um seinen eigenen Kram kümmern sollen. Sie waren das. Überfahren habe ich ihn nicht, falls Sie das meinen. Ich war für etwas weniger. Es war eine hohe Dosis Insulin. Da merkt keiner was. Ach, übrigens, als Sie Mark hier reingebracht haben, ich hätte ihn retten können. 그렇지만 블룸은 가만히 누워 죽음을 기다리는 성격이 아니었죠. 그렇게 인슐린으로 떨어진 혈당을 콜라로 올리는 블룸. 그리고 얼마 뒤 그리곤 때마침 찾아온 레차. Er hätte mich fast totgespritzt. Aber jetzt, Satzi. Woher wusstest du, dass ich hier bin? Hackspiel hat angerufen. Jetzt ist vorbei. 이렇게 그녀의 복수는 무사히 마무리되죠.
Ich kümmere mich um den. Danke, Ries. 다음 날 블룸을 찾아온 학시필. Gehst du bitte rein? Geht's wieder mit dem Bein? Danke. Ohne Ihre Hilfe wäre das vielleicht anders verlaufen. Vor kurzem, da wollte die Frau Schönborn, dass ich das Atelier vom Edwin durchsuche. Dabei habe ich das hier gefunden. Das Mädel ist drauf, die da kurz bei Ihnen gewohnt hat. Ich möchte, dass Sie das haben. 그는 마지막 남은 양심을 지키기로 합니다. drauf ist. 그리곤 참혹했던 USB 안의 영상들. Hallo Blum, du musst aufs Revier mitkommen. 이제 시간은 에트빈의 과거로 돌아갑니다. 당시 여자친구인 게르다를 데리고 케이블카를 타러 온 에트빈. 하지만 사실은 게르다의 아빠가 샘보른 스키장 사업에 협조하지 않자 화가 난 에트빈이 의도적으로 그녀에게 접근한 것이었는데요. Der Vater hat unser ganzes Leben gefickt. Und jetzt ficken wir seine Tochter. Er bittet sich nicht nochmal. Ja, Puch. Hör auf. Halt mal fest, halt mal fest. Hallo Blum. Sag mir einfach, was los ist. Ja, dann fangen wir mal mit den Reifen. 한편 최근 살인 사건들의 용의자로 찍힌 블룸. Sich dabei um einen Minibus gehandelt haben muss oder einen Leichenwagen. Warum fragst du mich nicht einfach, ob ich in den letzten Stunden vor Janiks Tod bei ihm gewesen bin? Nele hat ihm in der Schule das Hemd zerrissen. Wir sind zu ihm gefahren, um uns bei ihm zu helfen. Du kannst sie gern dazu befragen. Freiwillig ist sie nicht mitgekommen. Der Edwin Schönborn ist verschwunden. Vielleicht hat er sich abgesetzt? Ich verstehe nicht, wie das alles zusammenhängen soll. Das eine hat doch mit dem anderen nichts zu tun. Ich frage dich jetzt gerade aus. Wo warst du in der Nacht, als der Pfarrer Janek ums Leben gekommen ist? Da war sie mit mir zusammen. 이때 마시모가 그녀를 도와줍니다. Chef, die Tochter hat bestätigt. Kann ich dann jetzt gehen? Ja, wir haben vorerst keine Fragen mehr. Es wäre schön, wenn ihr erstmal dieses Arschloch schnappen würdet, was mein Mann auf dem Gewissen hat. Das hättest du nicht machen müssen eben. Wir können ja beim Abendessen drüber reden. Okay? Okay. Und? Alles in Ordnung? Sie tappen im Dunkeln. Noch. Vielleicht fährst du eine Zeit lang fort. Wir müssen die Spuren beseitigen. Alle. 한편 스키장 투자 유치에 전력을 기울이고 있는 샘보른 회장. Zu einem der Top 5 Skigebiete in den Alpen machen. 이때 학시필이 이곳을 찾아옵니다. Was ist denn du da? Kurz bitte, ich bin gekommen, um mich zu verabschieden. Bist du verrückt geworden? Nach allem, was ich für dich getan habe? Wer hat dir denn damals geglaubt, wie deine kleine Freundin vermisst worden ist? Vielleicht haben sie mir damals nur geholfen, weil sie gewusst haben, dass der Edwin mit drinnen steht. Das habe ich bei ihnen gefunden. Wenn das öffentlich wird, dann können sie zusammenpacken. Willst du mich erpressen, Bastel? Massimo hat mir heute beim Verhör ein Alibi gegeben. Hoffentlich überlegt er es sich nicht anders. Er will mich heute zum Abendessen treffen. 그 시간 혼자서 몰래 마르코의 뺑소니범을 추적하던 시아버지. Bernhard, sag mal, stimmt das? Wo willst du denn hin, Opa? Ich muss mal kurz weg. 그리고 블룸은 자신을 도와준 마시모의 초대를 받아 그의 집으로 향하는데요. Bitteschön. Hallo Jochen. Herr Thaler, wie geht's? Ihr habt vor einiger Zeit einen Range Rover hier gehabt, den die Polizei bis heute nicht finden Ja, konnte. wir haben einen schwarzen Range da gehabt von der Casco, aber ich bin nicht zur Polizei, weil der Wagen sowieso zurück zur Polizei ging. 한편 즐겁게 식사를 마친 블룸에게 무언가를 건네는 마시모. Die Liste der merkwürdigen Fälle geht ja weiter, ne? Ich hab was für dich. Was nicht? Dein Ohrring. Wo hast du den her? Aus der Buchstube. Was willst du? Dass wir uns vertrauen können. Du kennst mich gar nicht richtig. Oh doch. Ich kenne dich. Ich helfe dir. 그 시간 레차는 학시필의 영상을 보다 범인이 한 명 더 있다는 사실을 알게 되는데요. Sprich nach dem Piep. Ich bin's. Sie sind 5, nicht 4. Ich kann das. 그리곤 이때 스치듯 보였던 마시모의 문양.
Karl? Ist alles okay? Ich habe einen Rennschober gefunden mit Unfallschaden an der richtigen Stelle. Alle beschlagnahmten Fahrzeuge gehen durch diese Werkstatt. Ja, Massimo kümmert sich darum. Was sagst du? Du gehörst dazu, oder? Von der Mautstation hat er mich angerufen. Und daran hat er es gemerkt. Hast du Mark umgebracht? 그렇게 밝혀지는 뺑소니범의 정체. Die können das nicht, Blo. Du bist der Hacker. Kommst du immer erst am Ende? Deswegen hat Donja dich nicht gesehen. Sie dachte, es wären nur 4. Letztendlich hat sie mich ja dann doch noch. Sie abgefangen und sie unbedingt runter. Ja. Und du? Was hast du gemacht? Hat Mark dich denn verstanden? So wie du wirklich bist? Na komm, gib mir das mal her. 알고 보니 마시모는 옛날부터 멤버들의 뒤처리를 담당해 왔었죠. Seid ihr alle blöd oder was? Keiner hat sie heute gesehen. Verstanden? Mann, spinnst du? Bis ans Ende. 밝혀지는 문양의 정체. 한편 레차는 급히 마시모의 집에 가보지만 아무도 없자 본능적으로 케이블카 쪽으로 방향을 돌리죠. 이때 도착한 레차. 그 사이 블룸은 이곳을 빠져나오고 Bloom? Ach, du bist das. 그렇게 그녀의 길었던 복수는 정말로 막을 내립니다. Powder Paradise. 그리고 샘버른 회장은 스키장 투자 계약을 성사시키죠. Was soll das, Blum? Ich will in Ruhe gelassen werden. Von Dansberger und von Ihnen. 한편 샘버른을 불러낸 블룸. Sebastian Hackspiel hat mir was hinterlassen. Haben Sie also auch schon gesehen. Da unten liegen sie alle. Im Motorraum. Wissen Sie was, Frau Blum? Was? Ich habe das alles nicht verdient. Ich habe das alles nicht verdient. 하지만 끝까지 죄의식이 없는 회장. Telefonauszüge zu Massimos Telefonaten. 한편 죽은 마시모는 블룸의 계획대로 모든 살인사건의 혐의를 떠안습니다. Ich möchte sämtliche Untersuchungsergebnisse aus dem Haus Massimo. Ja. Unterdrücken Sie Ihre Instinkte nicht, Herr Dansberger. Sie wollten mit mir reden? Mit uns zu arbeiten hat viele Vorteile. Auf direktem Weg. Haben Sie Probleme? 그리고 우먼 오브 더 데드는 블룸에게 닥쳐올 새 위험을 암시하며 막을 내리죠. 이 드라마는 총 6부작으로 구성된 드라마입니다. 평범하게 살아가던 장의사 블룸이 남편의 죽음을 눈앞에서 목격하고 이에 사건의 전말을 쫓는 이야기를 다루고 있습니다. 스토리의 전개가 빠른 편이며 후반부에는 큰 반전도 있어 지루할 틈 없이 보실 수 있는 드라마인 것 같습니다. 다가올 시즌2에서는 어떤 내용이 공개될지 정말 기대되는 드라마 중 하나인 것 같네요. 그럼 오늘 소개해드린 드라마 우먼 오브 더 데드였습니다. 항상 응원해주시는 여러분들께 깊은 감사를 드립니다. 그럼 모두들 좋은 하루 보내세요.